Hallo ihr Leid und herzlich willkommen zu einem kleinen Rundgang, nee, kann man nicht sagen, über den St. Wendel Weihnachtsmarkt. Ich habe eigentlich nur Samba total gefilmt, aber ich habe mich noch mit jemand getroffen und da ist das der Uwe. Genau. Und dann wünsche ich euch viel Spaß bei Samba total. Vom Weihnachtsmarkt, wenn ihr eine wollt sehen, gucken euch alte Videos an.
Kann man nichts sagen, ne? Doch, bravo! Aber ich mag immer noch den Druck von der Trommel im Bauch. Das ist geil. Und ich habe mich nicht nur mit dem Uwe vom Kanal Salamander auf dem St. Wendeler Weihnachtsmarkt getroffen. Nee, durch Zufall haben wir auch noch den Berti vom Kanal Berti Baba getroffen und haben uns mit dem unterhalten. Vorgezeigte Impressionen, und ich mich verabschiede, aber nicht allein, sondern mit dem Uwe. Uwe, genau, so heißt er. Ist so heilig, ja genau. Tschüss, macht's gut. Tschüss.